Was war denn das? Ich wusste ja gar nicht, dass ihr einen Hahn habt. Wusste ich auch nicht. Also, bei einem Hahn muss ich an Eier denken und Eier ist gleich Frühstück. Also auf geht's. Zur Information, Stephanie. Hähne legen keine Eier. Morgen, Mädels. Wer hat Hunger? Ich wette, ihr habt jetzt ziemlich großen Appetit nach all dem Lärm, den ihr letzte Nacht gemacht habt. Dad, dieses Gekicher und Gekreische gehört nun mal zu einer Pyjama-Party. Darum geht's doch. Das Kichern und Kreischen war ja auch noch süß. Mit Lärm meinte ich eher euer Schnarchen. Schnarchen? Ich habe kein Schnarchen gehört. Ich auch nicht. Das Einzige, was ich gehört habe, war dieser Hahnenschrei. Tja, vielleicht war der Hahn ja in Wirklichkeit das Schnarchen von einem von euch Mädels. Was? Naja, du machst immer diese komischen Geräusche bei deinen Stimmübungen. Diese komischen Geräusche helfen mir beim Singen, nicht schnarchen. Wenn irgendjemand hier schnarcht, ist das... Zeig nicht auf mich. Ich habe noch nie in meinem Leben geschnarcht. Nur weil es nicht in deinem Handy vermerkt ist, heißt das nicht, dass du es nicht tust. Du hast wirklich die lauteste Stimme. Olivias Stimme ist mindestens so laut wie meine, wenn nicht lauter. Schnarchen ist eine Niedrigfrequenz-Schallwelle, die wandert. Und da ich nichts gehört habe, muss es die Person gewesen sein, die am weitesten von mir weg lag. Also, Mia hat das flachste Kissen. Jeder weiß doch, dass ein flaches Kissen die Atmung erschwert. Ich mag mein flaches Kissen. Aber damit das klar ist, ich schnarche nicht. Niemals. Also irgendeine muss es ja sein. Nein, ich nicht. Ich hab's. Ich hab doch diese neue Überwachungsausrüstung bekommen, die ich schon längst mal ausprobieren wollte. Wir machen heute wieder eine Übernachtungsparty und nehmen uns auf, während wir schlafen. Dann haben wir den Beweis. Okay. Einverstanden. Warum nicht? Beim Sport werden meine Lungen frei. Mit einem flauschigeren Kissen werde ich sicher nicht schnarchen. Ich werde garantiert nicht diejenige sein, die schnarcht. Eukalyptus macht den Atem frei. Mein Alibi, ein Sänger schnarcht nie. Falala. Luftfeuchtigkeit verhindert Schnarchen. Und ein kleines unsichtbares Klebeband auf meiner Nase. Okay, wir sind soweit. Träumt süß. Okay, jetzt wird die Schnarcherin enttarnt. Das ist definitiv Andrea. Ich? Aber das hört sich an wie Emma. Also, statistisch gesehen, schnarcht jeder Mensch in seinem Leben mindestens einmal. Ups. Ich hab's aus Versehen gelöscht. Oh, das ist aber schade. Ja. Oh je, was für ein Pech. Hey, lasst uns ein Picknick machen und das mit dem Schnarchen einfach vergessen. Und lasst uns doch einfach nie wieder darüber sprechen. Super Idee. Definitiv. Schatz, soll ich dir mal was Lustiges erzählen?